So, Nevada, jetzt wird's spannend. Wer wird sich für die Dirt Showdown Tour qualifizieren? Die Fahrer da sehen heiß aus, aber ihr seid noch besser. Gleich wird Geschichte geschrieben, Leute. Passt gut auf! Und somit herzlich willkommen zu einer kleinen weiteren Runde, eine Stunde Let's Play, ja oder nein. Ich hab mir heute ausgesucht Dirt Showdown. Ja. Es soll ja demnächst einmal, ah, du Mistsau, du Schierche. Es soll ja demnächst Dirt 5 kommen. Schauen wir mal, weiß ich noch nicht, ob ich was bring davon. Kann ich da alles noch nicht verraten, bleibt alles in der Zukunft. Jetzt werden wir uns mal da durchprügeln. Und sobald ich irgendwie die Möglichkeit bekomme, Dirt, nein, nicht Dirt, DTM Race Driver zu zocken, werde ich's bringen. Versprochen. Junge, ist der schnell. Ja. Aber leider rempelt's mir zu viel am Arsch. So, und da einmal in die Kurve. Dann mal wieder mal wechseln die Sicht. Er hat's geschafft, gewonnen! Aus urheberrechtlichen Gründen habe ich die Musik leider ausschalten müssen. Okay, der Sieger steht fest. Er hat's in die Showdown-Tour geschafft. Das war der Wahnsinn. Weiter geht's nach der Werbung. Ja, wirklich, jetzt haben wir sogar da schon Werbung. Das halt ich nicht aus. Na komm, Spiel. Ich hab nicht so viel Zeit. Klasse Rennen. Du hast gezeigt, dass du's drauf hast. Jetzt wird's ernst. Willkommen bei Dirt Showdown. Wähle eine Option, dann kann die Party losgehen. Hä? Machen wir so. Wo sollen wir anfangen? In Miami oder in San Francisco? Race Off, Rampage. Wir fangen in Miami an. Miami wird der Wahnsinn. Wähl dein Auto aus. Mach dich noch ein bisschen hübsch, bevor du da rausgehst. Warte einmal, wie ist denn das gegangen? Ich kann nur das eine Auto aussuchen. Hä? Was ist das für eine Scheiße? Warte mal, wie ist denn das gegangen? Drei Runden? Okay, dann kann ich nur das Auto aussuchen. Ach so, da muss ich erst Geld verdienen. Okay, ja, dann nehmen wir das Auto gleich, ist ja wurscht. Wir nehmen, was nehmen wir denn? Ja, keine Ahnung. Wir nehmen das dezente Grün da, damit's nicht so auffällt, gell? Ich werd dich anfeuern. Ja, mei, das freut mich aber. So. Ja, Fatlace. Ah, komm, Spiel. Los! Lasst eure Muskeln spielen, Babys! Natürlich, Baby! Event-Info braucht man nicht. Wir sind ja schon mitten. Du kleine Mistsau. Nitro! Klasse. Klasse überholt. So. Uah, na, des wollt i net. Schönes Überholmanöver. Ja, natürlich, des war gekonnt, des war einstudiert. Du Pfeifen. So. Wir haben einen neuen Führenden. Shit. Mir kommt vor, Dirt Showdown is a bissl so a kleiner, unterschätzter Fun Racer, sag i jetzt einmal. Mir gefallt er eigentlich ganz gut. I mein, gut, mir gefallt a Race Driver Grid und Juiced 2, gell? Also, hui! Ah, ach so, okay, muss i mir gleich merken. Dieses Spiel hat keinen Retourmodus. Und er holt sich Platz 1. Der nächste Fahrer beendet sein Rennen. Ja, super, Dritter. Na toll. Oh Mann, du hast die Latte heute echt hochgelegt. Warum schickst du dein Ergebnis nicht als Challenge an deine Freunde? Dann kannst du zuschauen, wie sie verzweifelt versuchen, deine Klasse zu erreichen. I hab keine Freunde, wohlgemerkt. Ja, weiter. So. Platz 3. Muh. Also, buh. Weiter. Weiter. In Rot war des Auto noch besser kummen. Damit hast du ein bisschen Geld verdient für Autos und Upgrades. Ja, super, gleich, da hab i was. Des Auto erinnert mich an Stephen Kings Christine. War wieder mal a geiler Film zum Anschauen, i sag es. Ja, super, gleich, des brauch i, die Kohle, dass ma des Auto überhaupt leisten mag. Außerdem hast du ein neues Event freigeschaltet. Zeig ihnen, was du kannst. Ja, i zeig eina gleich, was i kann. Mache ma zuerst einmal Rampage. I weiß gar nimmer, was des war. In Robby oder in Yuppie? Weißt was, mir nemmen in Yuppie. Ja. Ja, mir nemmen in Yuppie. Sehr gut, nemma. Wir sind Flip, Hans. Weißt was, mir nemmen in Hans. Der Hansi, Hansi Hinterseer, der Hansi Hinterlader. Ja, dementsprechend schaut des Auto aus. Dir sag i's. Los! Ich hoffe nur, dass die Fahrer nicht in eure teuren Boote krachen. Da friert ihm das Grinsen aber ein. Ah, des is der Modus. Der is aber eh lustig irgendwie. Wenn ma net halt so a Kohlrabi-Hirn hat wie i. So. Und Hat er Angst, sich eine Schraube zu verbiegen, oder was? Nee, nur das Rad. Mega Hammer Breitseite. Aber i würd net das Rad neu erfinden. Weil dann wär's ja viereckig. Na komm. Ja, das Bersten von Metall klingt einfach geil. Ja, da geht eim einer an, ha? So, na komm her. Komm mal da. Stoßstange auf Stoßstange. Schnappen ma uns em. Na, so net, Depperter. Jetzt fahren ma da um. Breitseite, das muss wehtun. I wart eigentlich nur, bis ma irgendwen einmal gescheit erwischen, weißt? Dass uns einer da. Ah, da. Das ist wie wenn zwei Autos es frontal gegen eine Mauer donnert. Boah, jetzt hat's mir awwer eindraht. Eine schöne, saftige Breitseite. Ja, ja, die kannst immer haben von mir. Er fetzt ihm in die Seite. Oh, cool, frontal zusammen. Ich glaub, da waren wir a bissel am Arsch, ha? So. Neue Taktik, neues Rammen. Hoppala. Ja, find emol an gscheiden Winkel, weißt? So, dass du sagen kannst, du fährst jetzt da weg und fährst am eini. Das is halt immer so a bissel. Jeder Punkt doppelt. Breitseite, volle Kanne rein. Rein ins Vergnügen. Ja, ich mach mir gleich das Auto selber hin, aber ich glaub, wir werden noch eine Runde probieren von den Scheiß. So, immer da, immer da, immer da. Ja, ich muss noch eine Runde, warte mal kurz. Können wir das neu starten? Ja. Los! Und los geht die Orgie aus Zerstörung und Vernichtung. Man könnte meinen, da krachen zwei Autos frontal ineinander. Moment, so ist es ja auch. Mei, also der Moderator gefällt mir auch. Er zeigt ein paar coole Moves und liegt jetzt in Führung. Genau zwischen die Augen. Na, zwischen die Eier. Direkt an seine Bohnenstange. Wer braucht schon Stoßstangen? Okay, Stoßstangen werden überbewertet. Dafür sind Stoßstangen ja da. Richtig. Junge, du hast es erraten. Frontalzusammenstoß. So lang wird die Gurken aber nimmer halten. Jetzt gehen sie richtig aufeinander los. Natürlich, wie sich's gehört, oder? Ich hab keinen Gong gehört, also steh gefälligst auf. Moment, ist das ein Songtext? Wenn nicht, wird's aber Zeit. Es muss da Eine verhängnisvolle Affäre. Das muss da geben, wie hin unser Auto is und dass wir trotzdem noch immer leben. Voll auf die 12. Schad, ich hab mir gedacht, auf die 3. Endlich haben die beiden zusammengefunden. Nehmt euch ein Zimmer. Nee, danke. Vorne ein Crash, hinten ein Wrack und in der Mitte noch ein Schrotthaufen. So muss das sein. Richtig, ich hoff, dass wir noch lang genug überleben. Er wühlt ihm nur die Falten raus. Naja, eigentlich macht er ihm neue rein. Metall zerreißt wie Stoff. Das war. Es geht ab sofort um doppelte Punkte. Ja, rein ins Vergnügen, Baby. Und der Führende verabschiedet sich aus dem Wettbewerb. Jeder hat's auf den Kühler des anderen abgesehen. So, ja, ich weiß nicht, was ich da kommentieren soll. Du siehst das eh von selber. Und hier ist der strahlende Sieger. Respekt! Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Ich weiß net, ich mag diese spaßigen Arcade Racer, die mag ich irgendwie. Weiß ich net, die gefallen mir. Das is so richtig mol e bissel was zum Abschalten, dir sag ich's. Yokohama, gut, Knockout. Achso, der is San Francisco. Wart emol. Das san die 8-Ball-Rennen. Die san geil. Fünf Runden. Nehmen wir in Jupiter oder in Robbie? Nehmen wir in Robbie. Filipovic, wart emol. Upgrade. Was nehmen wir denn? Leistung? Stärke oder Handling? Weißt was? Wir werden in die Leistung investieren, dir sag ich's. Gut, ich bin ein Volldödel. Ein Eingeweichter. Den nehmen wir. Flip. No Fear. OMP. Simpson. Skin. Fodder. Hooker. Weißt was, wir nehmen wieder den Hans, der gefällt mir. Der Hans, die kleine Gans. Wir werden jetzt da e paar Rennen spielen. Ich zeig euch da e paar Rennen. Das wird net so e langes Let's Play, ja oder nein. Los! Weil im Prinzip, Der Traum jedes Fahrers. Niemand muss an der Ampel stehen bleiben. Weil im Prinzip, du hast nach fünf, sechs Rennen hast du eh alles gesehen, was da gibt. Breitseite, maximaler Schaden. Er liegt jetzt in Führung. So. Körperhaken. Weiß irgendwer, werden diese Figure-Eight-Rennen, wie sie heutzutage heißen, auch übertragen irgendwo? Weil die hab ich schon immer interessant gefunden. In so Videospielen. Ich mein, es hat noch net viel Spiele gegeben, die das so gemacht haben wie Dirt Showdown. Also einfach e bissel auf lustig, so e bissel auf heiter eiter, gell? Hui! Und die Fahrer begrüßen sich im Vorbeifahren, nur eben im Showdown-Stil. Rustikale Breitseite. Rustikal und ich glaub vertikal. Klopf, klopf, jemand da drin? Ich geb die Führung nicht her. Ihr kleinen widerlichen Säue. Er kracht ihm ins Heck. Das ist ja ganz was Keckes. Ey, komm her da, um da, um da. Breitseitenwahnsinn. So. Aber ich brauch halt e bissel Material jetzt momentan noch vorm Urlaub. Der Sieger steht fest. Er ist über die Linie. Geh, Schweine. Jetzt hätt es so gut ausgeschaut. Naja, was is. Weiter. Weiter. Ja, wen haben wir denn als Nächstes? Das schaut auch gut aus, der Bird. Da haben wir. Negan? Was ist denn das bitte? Zwei Läufe. Ford Fiesta. Wir probieren's einmal. Ich ahne Böses. Ken Block, Ken Block. Ogio. Freestyle. DC Shoes. Weißt du was? Wir nehmen Shoes. Das erinnert mich so an Al Bundy. Jetzt, wo ich grad dran denk, wieder mal ein bissel Al Bundy schauen, das war's. Oh Gott. Na. Los! Jetzt ist volle Konzentration gefragt. Ja, also sollt ich net viel reden, bitte verzeiht mir. Hä? Kapier ich net. Was will's Spiel von mir? Er ist im Ziel. Ach so, jetzt versteh ich's erst. Okay. Mein Fehler. Ich glaub, ich hab's verstanden. Ja, sorry, da schaltet mei Hirn ein bissel zu spät. Ich hoff, das is jetzt hiekriegt. Die Herausforderung steht, das Duell beginnt. Jetzt ist er wie im Tunnel. Also das kann man nix. Nö, spielen wir was anderes. Das mag ich net. Das is mir zu blöd. Da find ich die anderen Sachen witziger. Achso, da muss ich zwei Läufe machen. Na okay. Los! Letzte Runde, die Entscheidung naht. Er sackt richtig Punkte ein. Er ist im Ziel. Rennen beendet. Was? Tricks ausgelassen? Ich hab ja alles mitgenommen. Kapier ich net. Egal. Interessiert mich net. Das is ein blöder Modus, der gefällt mir net. Den brauch ich net. Vielleicht, weil ich ihn ein bissel üb, aber da tu ich mir jetzt net viel an. Sorry. Da find ich die anderen Modi spaßiger, so wie 8-Ball und das da mit dem Crashen. Das gefällt mir mehr. Sion. Na, vielleicht haben wir später noch Glück und vielleicht finden wir einen besseren Modi oder Modus, wie du dazu immer sagen willst. Gut. Eliminator. Wart einmal, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Wir haben ja Knockout. Was ist das? Das gefällt mir. Das gefällt mir sicher. Wir nehmen wieder. Wir hätten eigentlich genug Bares, gell? Ja. Den nehmen wir. Das nehmen wir Enhance, ist eh logisch. Der Hans, heast. Heast, Hans, was ist los mit dir, hä? Gut, der Troublemaker. So. Das ist geil. Das gefällt mir, ja. Yokohama. Los! Das ist Sumo-Ringen mit Autos. Wie könnte man das nicht mögen? Sumo-Ringen mit Autos. Aha. Erwischt. Das erste Auto ist raus. Ist er jetzt drin oder draußen? Er kann sich wohl nicht entscheiden. So. Er beschädigt ihm die Unterseite. Dafür gibt's Rache und das weißt du. Nö, das weiß ich nicht, mein Freund. Peitschenhieb. Das war Pech. Das war Glück. Geduld ist eine Tugend. Richtig, richtig. Geduld ist eine Tugend, die hab ich aber net. Ich bin ein exzellent ungeduldiger Mensch. Und er springt wieder rein. Jede Menge Platz und Chaos warten schon auf ihn. Jo, bin schon da. Hier gibt's nichts zu sehen, bitte weitergehen. Da geht er dahin. Totalschaden. Ja. Wenn mich das Spiel lasst, kummt ich weiterfahren. Aber das Spiel lasst mich net weiterfahren. Er ist wieder im Spiel. Ja. Rausgeschoben. Oha, da hat's ihm einige Rippen angeknackst. Wie viel Status hammer denn noch beim Auto? Ein bissel was. Besorgniserregend. Nö. Ich würd sagen, einfach geil, oder? Zwei Autos küssen. Ah. Diese Erotik dahinter, wenn sich zwei Autos küssen. Ja, da, Breitseite. Da werd ich richtig spitz. Schau dir das an. Ja, schau dir das an, hörst. Zurück nach oben, Baby. Hui! Sie reiben sich aneinander. Ich glaub, der Er benutzt sein Auto wie einen Rammbock. Ich glaub, der Kerl ist zu lang allein gewesen, ne? Der hat keine Frau an seiner Seite. Weil dann konnte er sich nämlich auch reiben. Aber anders. Jawohl, er kehrt ins Getümmel zurück. Doppelte Punktzahl jetzt. Ist er tatsächlich einfach aus dem Ring gefahren? Er hat wohl gar nichts verstanden. Nö. Ich hab noch nie was verstanden. Ich bin schwerhörig. Ummer da, ummer da. Sie werden morgen mit einem dicken Schädel aufwachen. Morgen? Heute schon. Shit. Ja, jetzt haben wir verloren. Und das war's. Dritter Platz, ah, das ist recht angenehm. Ja, sorry, ich weiß nicht, was ich euch da kommentieren soll, außer Blödsinn. Ich freu mich schon wieder, wenn's heißt Juiced 2 oder Race Driver Grid. Es sind so zwei Rennspiele, die gehören zu meinen Favoriten. Und ehrlich gesagt, die mag ich sogar lieber wie jedes einzelne Forza Horizon oder so, keine Ahnung. Weil sie einfach einen bestimmten Charme haben. Hard Target. Da haben wir was gemacht. Eliminator, das hört sich geil an. Ja, schauen wir mal. Okay, das wird dann für heute die letzte Ausgabe sein, oder das letzte Dingenskirchen, was wir da machen. Wir nehmen wieder die Christine. Ja. Werden sie im wunderschönen Grau lackieren. Oder was ist das für eine Farb? Lavendel, oder? Schaut so aus, gell? Ich mein, ich weiß nicht, das Spiel hat so einen eigenartigen Shader. Oder so eine eigenartige Farbgebung, dass du das fast nie sagen kannst. Ich hab mich immer gefragt, wer die Autos zum Stehen bringt, wenn sie ausgeschieden sind. Mister Regelmann, verrat mir dein Geheimnis. Die Spannung ist zum Schneiden dick. Ja, ich weiß. Besorg da a Messer und dann schneidst mir die Kurven. Also schon, danke. Ups. Wieder einer weniger. Na bitte. Jetzt zählt's. Ausgeschieden. Jetzt muss ich warten, bis ich wieder a bissel Nitro hab, weil sonst. Auf Wiedersehen. Ja, genau. Auf Wiederschauen. Hoppala. Mei. Und wieder einer raus. Noch vier Fahrer im Feld. Willst du's noch einmal sehen? Ja, so kann's da natürlich aa passieren. Ah, net weiter. Mei. Wurscht, probieren mer's noch einmal. Weiter. Ich mein, Entschuldigung, jetzt häng ich dem hinten am Arsch und verlier, weißt? Ich mein, so viel Glück musst du aa einmal haben. Aber dann beenden wir das für heut wirklich, weil es wird ja dann doch ein bissel sehr schnelllebig und repetitiv. Das ist leider der große Nachteil an dem Spiel. Was ist Hard Target? Probieren wir mal das. Und wenn das nix ist, beenden wir's für heut. Schauen wir mal. Hansi, komm her. Wir brauchen die. Du bist unser Lebensretter. Na komm, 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 spiel. Keine Zeit. Die Zeit läuft gegen mich. Na komm, komm, komm. Ah. Ja, das ist aber, das ist ein guter Modus, der gefällt mir eigentlich. Los! Die ersten Autos nähern sich dem Zielfahrzeug. Ich kann es nicht mit ansehen. Ach so, da bin ich zu. Gescheißen, Alter. Ach so, ich sollt da was tun aa, gell? Oder täusch ich mich da? Hier kommen weitere Autos ins Spiel. Also jetzt hört aber auf damit, das ist ja nicht mehr jugendfrei. Mit einer wirklich cleveren Taktik hält sich unser Zielfahrer jeden Ärger vom Leib. Der Überrollkäfig hat heftig was abbekommen bei dieser Breitseite. Die Autos tanzen Tango. Er lebt immer noch? Na gut, holt noch ein paar Autos. Frontal. Jetzt will er's wissen. Er ist schon bis auf Platz 3 nach vorne gefahren. Ach so, der meint mich. Seite. Okay, warum nicht, gell? Der zweite Platz ist gesichert. Jetzt haben aber beide Fahrer Kopfschmerzen. Oh je, unser armer Zielfahrer. Oh oh, langsam versinkt der Zielfahrer im Schlund der Zerstörung. Natürlich. Der erzählt das immer so melodramatisch, als wie wenn das. Er rauscht an die Spitze und hat jetzt beste Aussichten auf den Sieg. Wieso Erster? Ja, keine Ahnung. Ich hab echt keine Ahnung, was das Spiel von mir da will. Gut. Ja, wir sind Erster worden. Ich hab aber net kapiert, um was jetzt gegangen ist. Sorry, tut mir leid. Holbrook Crawler. Na bitte, jetzt haben wir einen Crawler auch noch. Oder wollts noch eins zeigen? Weißt was? Rampage. Wir werden noch das machen und dann war's das aber wirklich für heute. Den werden wir wieder nehmen. Wir werden wieder en Hansi nehmen. Genau, en Hansi Hinterlader. Los! Attacke! Seine Schokoladenseite ist die Breitseite. Aha, Nuss-Nougat, ja, das is mei Arsch, aber sonst aa schon nix. Nach dieser Breitseite. Was? Tiefer Schaden? Na bitte, gar schon, Totalschaden war mir lieber gewesen. Ich sag es. Stoßstange auf Stoßstange, Baby! Ja, jetzt weiß ich endlich, wie sich Autosex anfühlt. Schau, Kruzifix da. Da kracht er ihm präzise in die Seite. Das Einzige, was präzise ist, ist präzise mein Auto hier. Okay, die Party hat begonnen. Der Erste ist raus. Aber es ist irgendwie ein Gaudi mit der KI. Wenn wir Omas hätten sehen wollen, wären wir zum Bingo gegangen. Du kannst gern zum Bingo gehen, vielleicht hast du Lust auf Granny-Sex. Ich nicht, sorry. Frontal drauf, ohne mit der Wimper zu zucken. Das ist mir zu alt und haarig. Ja, das Bersten von Metall klingt einfach geil. Den geht jetzt schon auf. Ups, der Führende ist ausgeschieden. Ja, was willst du von mir, du Hansch? Lass mich in Grad. Jetzt bin ich hin. Toll, Kenny. Ja, wir haben noch 1,5 Minuten. Ja, schön, Meister der Mütze. Stoßstange auf Stoßstange. Schaut euch dieses Gemetzel an. Der Wahnsinn. Na, so wie es gehört, oder? Du bist ja so geil drauf. Der Gegner beißt ins Gras. Die anderen sind ja hoffnungslos unterlegen. Gib ihnen eine Chance, Mann. Nö. Da gibt es keine Gnade. Boah, krass hoch 10. Wo ist der nächste Eierbär? Mitten ins Heck. Jetzt gibt's doppelte Punkte. Wo ist der? Draufgefahren. Danke. Jetzt sehe ich gar nichts mehr. Da hat er eine Menge Mut bewiesen, aber leider reichte die Power nicht. Ich werde dir gleich so eine Power geben, du Bauer. Er hat's geschafft. Grandioser Sieg. Und somit kann ich mich nur verabschieden von dir oder von euch. Wurscht, wie viel du bist oder wie viel ihr seid. Bis zur nächsten Ausgabe mit, schauen wir mal, mit was für einem Spiel, weiß ich noch nicht. Bis dato, macht's es gut, bleibt's brav. Bis zum nächsten Mal. Baba.